Mein Name ist Shirley Zindel. Ich bin seit August letzten Jahres Fachanleiterin hier in der Bürowerkstatt. Und meine Aufgabe ist es, vor allem die Teilnehmer fachtheoretisch in EDV und kaufmännischem Rechnen zu unterweisen. Und fachpraktisch betreue ich die Teilnehmer hier in den Praxisfeldern Medienservice und im Buchbüro. Ja, mein Name ist Stefan Witte, ich bin Anleiter in der Bürowerkstatt. Meine Aufgaben bestehen darin, die fachtheoretische Unterweisung in Form von Excel zu unterweisen und fachpraktisch in den Bereichen Büroservice, das Büromateriallager und den EDV-Service. Also in der fachpraktischen Unterweisung sind die Teilnehmer bei uns in verschiedenen Praxisfeldern eingesetzt, in denen ganz unterschiedliche Produkte entstehen. Zum Beispiel im Praxisfeld Verlag entsteht ein kleines Magazin, vor allem im Praxisfeld für unsere kreativen Teilnehmer. Es wird wirklich redaktionell, werden Beiträge erarbeitet.